Entschuldigung, bin ich hier richtig, um mein Sperma abzugeben? Boah, sau widder elendig. Boah, ich komm grad aus meinem Tattoo-Studio. Da hab ich mir meine Tattoos Corona-konform nochstechen lassen. Glaubt's nicht? Schaut's her. Alles jetzt mit Maske. Keine Ahnung, was dem Södermann noch alles einfällt. Sicher ist sicher. Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor. Ja, lieber 5 vor 12 wie keins nach eins. Oh Mensch, hab ich gut geschlafen. Oh, keine Nackenverspannungen. Ah, so gut. Echt praktisch, diese neuen Nackenrollen. Ja, wer sich's leisten kann. Oh, kannst du die Sitzheizung ein wenig zurückdrehen? Mein Auto hat keine Sitzheizung. Was? Boah, leck mich am Arsch, dann haben wir in die Hosen geschissen. Ah! Bonjour. Una insalata wursta, un grande Augusta. Mille danke, Mustafa.